Ja, jetzt kennen wir sie ja schon. Vielleicht haben wir jetzt mal mehr Glück. Ja, aber da hat nicht so viel Pech. Es war ja kein Pech, äh, kein Glück. Also nicht Glück, was er hatte, sondern es war Pech, was er hat. Ja. Ja, am Anfang hatte ich nur vor allem Pech. Schon wieder, wie lange fahren will er da. Weil du einen weggeraumt hast.